In deinem Macadamie-Seel war ein Schwager Koopas nebenbei. Die Bäume standen riesenstramm und mein Schritt rührte sich dienstfertig unter mir. Gleich wird der Wald links zurückweichen und Felder ankommen. Auch der Mond musste mir noch im Rücken hantieren, denn manchmal zwitschten merkwürdig scharfe Strahlen durchs Nadelschwarz. Weit vorn stach ein kleines Auto, die aufgeschwollenen Augen in die Morgennacht, saß ich langsam zitternd um und wandte mir dann schwerfällig den rotglühenden Affensteiß her. Ja, gut, dass es wegfährt. Mein Leben ist kein Continuum. Ich bloß durch Tag und Nacht in weißen und schwarzen Stücke zerbrochen. Denn auch am Tag ist bei mir der ein anderer, der zur Bahn geht, im Amt sitzt, büchert, durch Heine schnelzt, gegattet, schwatzt, schreit, tausendstenker, auseinanderfallender Fächer. Der Land raucht, kotet, Radio hört. Herr Landrat sagt, that's me, ein Tablett voll klitzernder Snapshots. Kein Continuum. Kein Continuum. So rennt mein Leben, so die Erinnerungen, wie ein Zuckender ein Nachtgewitter sieht. Flamme. Da flätscht ein nacktes Siedlungshaus in giftgrünem Gesträuch. Nacht. Flamme. Gaffenweiße Sichter, Zungen klöppeln, Fingerzahnen. Nacht. Flamme. Stehen Baumglieder, treiben Knabenreifen, Frauen kochen, Mädchen schelmen, Blusen auf. Nacht. Flamme. Ich. We. Drachen. Aber.